Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch und ich hoffe, ihr habt mein letztes Fondue Chinoise Video gesehen, wo ich wunderbares Fleisch hatte von Meat for You und die glauben es nicht. Heute hat es mir wieder an der Haustür geläutet. Hey mama, I worry about Christmas Day. Und ich bin freudig rausgegangen und habe ein Päckchen von Meat for You gehabt. Tada! Ich habe nämlich letztes Mal gesagt im Video, dass es auch vorgefertigte Fleischplättchen jetzt gibt von Meat for You und die gibt es jetzt. Und ich habe eins bekommen. Chinoise Forever. Und jetzt ziehen wir das Pack natürlich gleich aus. Geht auf, so. Und jetzt haben wir hier, ich sage euch, als Fleischplättchen hier. Herrlich. Hey, jetzt zieht noch mal das Fleisch rein. Wow. So, und ich tue jetzt das auch gleich auf. Schaut euch jetzt mal das Plättchen an. Poulet, Kalb, Rind und Schweinix. Und ich weiss ja hier einfach super Fleisch. Ich habe hier Schweizer Qualität, Schweizer Fleisch und ihr habt jetzt die Möglichkeit, genau so ein Fleischplättchen zu gewinnen. Mit dem neuen Fondue Chinoise Rechaud von Rotel. Das Einzige, was ihr müsst machen müsst, ist in die Kommentare reinschreiben, mit wem das ihr am liebsten Fondue Chinoise esst. Das würde mich wirklich wundern, weil Fondue Chinoise in der Gesellschaft ist einfach das Schönste auf dieser Welt. Und für die, die vielleicht nicht so Glück haben im Gewinnspiel, habe ich auch noch ein Supplement. Wenn ihr nämlich Fleisch bestellt bei Meat for You und das Codewort beim Rabattcode Eingeberdings sagt Kitchwitch 17, dann zieht es nach 10 Stutz ab. Ist es nicht eine gute Neuigkeit? Also Zalando kann jetzt abfahren, wir gehen jetzt auf Meat for You go Fleisch bestellen, weil das passt immer. Ich wünsche euch eine ganz, ganz schöne Adventszeit und ich verspreche euch, bis gleich. Tschüssli!